Ich bin der reiche, beliebte, gutaussehende Typ. Sollt ihr für mich stimmen, weil ich der reiche, beliebte, gutaussehende Typ bin? Oh ja! Mein Vater sagt immer, wie sehr ich die Leute möge, ist direkt proportional zu deinem Aussehen. Entschuldige. Tut mir leid, ich wollte dich nicht beim Spionieren... ...Ausspionieren. Nicht zu fassen. Aber irgendwie ist diese Szene traurigerweise beispielhaft für den Tod jeder Romantik, nicht wahr? Sie hat doch einen festen Freund, oder? Ja, genau das wollte ich damit sagen. Wo ist die Romantik nur abgeblieben? Alberne, sentimentale, handgeschriebene Liebesbriefe. Und nur so nebenbei, du musst dir mein Gesülze wirklich nicht weiter anhören. Es ist nur so. Kennst du den Kerl, von dem sie reden? Sie liegen alle völlig falsch. Ich persönlich, ich fand's erfrischen, dass er nie ein Blatt vor den Mund nahm. Auch wenn seine Ansichten grundsätzlich falsch waren. Aber weißt du, was er wirklich war? Was? Er war pure Lebensfreude. Ich hoffe, wenn Leute sehen Sie Beasley, sie werden können, dass Sie nur die true beauty der Dinge sehen müssen. Um, und zu sehen, wie sie es sind. Nicht zu schützen. Und zu bewegen alles zu vollständig. Set! Set! Backround! Action! Hey! Sorry. Set! Action! Hey! Sorry. Uh, and I'm sorry to spy on you. Uh, spy. But you know what it really was? He was a shot of life. Wie machst du das? Ich wurde auf einem Tanzball von einer Emo-Hexe mit einem Dartfluch belegt. Leck mich. Oh, hey. Jetzt, da du wach bist, wie wär's mit einer Lernrunde? Nein. Sei vorsichtig. Wenn du verblödest, werden Blondinen bald Witze über dich machen. Mein Vater sagt immer, wie sehr dich die Leute mögen. Ist direkt proportional zu deinem Aussehen. nicht. Aber sie hassten mich. Die Highschool ist zweifelsohne für'n Arsch. Du warst auf einer öffentlichen Schule? Mit 15 haben meine Freunde ihre Jungfräulichkeit verloren. Ich mein Augenlicht. Aber weißt du, die ewige Dunkelheit hat auch Vorteile. Wie ein besseres Gehirr? Das. Und Frauen stehen auf blinde Kerle. Ja. Tja. Es ist so schade, dass sie nicht auf hässliche Kerle stehen. Woher weißt du das? Ich denke, es ist einfach sehr wichtig, dass du ehrlich zu sein bist. Es ist wirklich schwer, weil jeder so obsessed mit Vanity und der, wie sie sehen. Und, um, especially in Hollywood, you know, teenagers look up to all these actresses and they seem so glamorous. But what they don't realize is there's a whole team that gets people to look the way that they look. And the reason why they are there is because they're true to themselves and they love themselves. And, um, I think it's just really important to look past the external point of sight and, um, just really look at what's underneath. Cause that's where the true beauty beholds. Ist nicht deine Welt? Was soll ich sagen? Substanz liegt über Stil. Haltet euch bloß von der Hexe fern. Wow, gutes Aussehen ist dir wirklich wichtig. Das sehen hier alle so. Außer dir, offensichtlich. Stell dir ein Leben ohne dein Aussehen vor. Du hast ein Jahr Zeit, jemanden zu finden, der dich liebt. Was? Oder du bleibst für immer so. Wie denn? So grenzenlos hässlich von außen, wie du es von innen bist. Mein Vater hat mich hier eingesperrt, damit mich keiner ansehen muss. Wer sind sie? Mary Poppins. Dein Privatlehrer. Keine Sorge, ich kann rein gar nichts sehen. Willkommen in der Hölle. Nett, dich kennenzulernen. Sie haben mich alle gehasst. Bitte mach es rückgängig. Ich hab meine Lektion gelernt. Du hast nichts gelernt. Finde jemanden, der mehr sehen kann als du. Her mit dem Geld. Lass mich in Ruhe. Was soll die Maske? Ich wollte dich nicht erschrecken. Klar. Und die Skimaske erschreckt mich nicht? Was soll ich hier? Du musst beschützt werden. Ich brauch, was das Lindy gefällt. Dir reicht es, wenn du nur du selbst bist. Das Monster oder der Arsch, der ich war? Der Mann, der du wirklich bist. Werden wir uns je richtig kennenlernen? Ist echt übel, ha? Es gibt Schlimmeres. Ich werd ihr ein Gewächshaus bauen. Sie hat eine Schwäche für Rosen. Das ist geil. Ich wollte etwas Hässliches in sein Gegenteil verwandeln. Willst du mich begleiten? Ich brauch mehr Zeit. Ich schaffe es. Ich brauch nur mehr Zeit. Geht nicht. Sorry. Du bist der schönste Mann, dem ich je begegnet bin.